Wenn Sie Schmuck herstellen aus Gold, Silber oder Platin, dann arbeiten Sie mit einer offenen Brennflamme. Und Sie haben 4 Möglichkeiten, mit dieser Brennflamme das Material zu bearbeiten. Und diese 4 Möglichkeiten sind das Weichglühen, das Löten, das Schweißen und das Schmelzen von Edelmetallen. Hallo, mein Name ist Thomas Proft. Ich bin Goldschmiedemeister, Juwelengoldschmied und Goldschmiededozent und ich zeige Ihnen heute in diesem Tutorial, wie Sie das Material schweißen oder verschweißen können. So, ich habe hier zweimal Sterlingsilber, und zwar eine Sterlingsilberplatte und einen Runddraht Sterlingsilber. Die lege ich übereinander und dann nehme ich wieder Flussmittel und streiche die zu schweißende Stelle ein und das Flussmittel verhindert die zu starke Oxidation an der Stelle, dass dann die Oberfläche flüssig werden kann. Dann gehe ich mit der Flamme dahin, da kann man relativ schnell nah hingehen und macht alles ganz gleichmäßig heiß. Und das Ziel ist jetzt, dass von beiden Teilen die Oberfläche flüssig wird und ineinander läuft. Also gerade, dass nur die Oberfläche flüssig wird und das dann ineinander läuft und wir sagen verschweißen. Also ohne andere zusätzliches Lot oder andere Materialien wird es einfach so heiß gemacht, dass das Material ineinander schwimmt, mehr oder weniger. Dann nimmt man die Lötkreuzpinzette, tut das Ganze ins Wasser zum Abkühlen. Dann nehme ich das Handtuch und trockne das ab. Und jetzt habe ich diese Teile richtig verschweißt, das heißt, sie sind richtig massiv ineinander gelaufen. Auf diesem Kanal lernen Sie, wie man ein Schmuckstück macht aus Gold, Silber oder Platin. Ich kann Ihnen zeigen, wie Sie in nur 4 Stunden ein Schmuckstück machen, das nachher, wenn es fertig ist, so gut aussieht, dass Sie es bei einem Goldschmied oder bei einem Juwelier ins Schaufenster legen können.